Was machst du? Breakdance? Ach, geh, das haben die 80er schon nicht können. Na, ich möcht mich gern in dem neuen Dirndlgewand fotografieren. Aber irgendwie, kannst nicht du von mir ein Selfie machen, ha? Ich? Ein Selfie von dir? Mama, das Selfie heißt Selfie, weil man's selber macht, verstehst? Wie heißt denn das, wenn du das machst? Foto. Für was brauchst du's denn? Fürs Internet. Hey, möchtest jetzt Influencerin werden oder was? Meinst, dass ich das kannt? Oh, eher net, na. Ja, is ja wurscht jetzt. Auf alle Fälle möcht ich gern ein Foto von dem neuen Dirndlgewand und das möcht ich dann meine Freundinnen zeigen. Da, das is schön geworden. Ja? Möchtest du, dass das alle sehen? Ja, freilich. Dann stellst du's am besten in deinen Status. Nicht ins Internet. Schau her, ich zeig's dir. WhatsApp hast ja. Dann gehst da auf deinen Status und dann kannst du's da hochladen. Und das sehen dann alle? Die, wo du magst. Woher weiß jetzt mein Handy, wen ich mag? Die, wo du magst, dass sie's sehen. So hast du's auf jeden Fall in deine Einstellungen hinterlegt, schau. Echt? Ah ja. Ah ja, dann passt das schon. Dann ladst du das jetzt hoch. Ohne bearbeiten. Wie bearbeiten? Schau. Dann nehmen wir jetzt das Foto. Machen wir ein bissel ein sanfteres Licht. Ein bissel weniger Rot. Hautton dun wir noch ein wenig verfeinern. Ah, schau, den Filter. Aha. Was is, gefällt's dir nicht? Ach, doch. Schaut gut aus. Aber so, gell, so schau doch ich in echt gar nicht aus. Na, Mama, heutzutage schaut keiner mehr in echt so aus wie auf die Bildl im Internet. Echt? Uploaden? Soll ich's hochladen? Ja, freilich. Mei, da werden die schauen. So, schau. Passt. Passt das schon? Sonst noch was? Ja. Du, weißt was? Du, ich hätt noch ein Beutel vom Papa. Meinst, dass du da auch was machen kannst? Was? Ja, dann kann ich ihn halt einmal wieder herzeigen. Also, Mama. Ja, wenn's wahr is. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram, Chiemgau Trachten in Bad Endorf und bavariashop.de.